Ja, habe ich Videos eingestellt. Aber nicht über Schnarchen. Ich will nämlich eine neue Partei gründen, Lila Breite Masse. Aha. Die soll föderal sein. Aha. Aber die hat nichts mit Schnarchen zu tun. Ja, wir beschäftigen uns auch mit Medizin. Wollen? Also, genau. Ich sehe noch spät nachts noch Autopsiesendungen. Wollen? Was ich schon mal gedacht habe, eine Schnarcherpartei gründen. 50% der Deutschen schnarchen. Ja, Hören Sie mal, wir hätten, wenn wir eine Schnarcherpartei gründen, Ja. wir hätten 50% der Deutschen schnarchen. Und wir hätten mehr Stimmen als der Guido Westerwelle. Weil wir alle Schnarcher, die würden uns beitreten. Meine Partei heißt Lila Breite Masse. Ja. Ich mache gerne eine Fusion mit Ihnen. Dann wären wir, Sie sind der Vorsitzende von der breiten Masse und nicht vom Schnarcherpartei. Ja, ich führe parallel die D-Mark wieder ein. Es geben 5 Bundeskanzler und Talent wird gefördert. Und wir führen Minister ein, die nicht schnarchen. Ja, Ihr Bus, danke glaub ich. schön. Ja, Schönen danke Tag, schön. ne? Tschüss.